Novena zum heiligen Antonio, siebent Tag. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Heiliger Antonius, Du Freund der Armen und Wohltäter der Menschen, wende auch uns die Gaben Deiner Liebe zu, damit wir durch Deine Fürbitte von allen Gefahren befreit werden, und Erhöhung unserer Bitten erlangen. Selig ist, der des Armen und Bedürftigen gedenkt, am Tag des Unglücks wird ihn der Herr erretten. Psalm 40,2 Bitte für unser Heiliger Antonius, damit wir würdig werden der Verheißungen Christi. Allmächtiger Gott, Du hast zum Heil der Menschen, den heiligen Antonius allen, alles werden lassen. Verleihe gnädig, dass wir von Deiner Liebe erfüllt, durch Werke der Liebe die ewigen Freuden erlangen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Vater unser, der Du bist im Himmel, geheiligt werde Dein Name. Zu uns komme Dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der Du bist im Himmel, geheiligt werde Dein Name. Zu uns komme Dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, Du Helfer, Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit Dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, Du Lehrer der Kirche, sei Helfer dem Papst, das er gut regiere. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Jesus, schütze und rette die Ungeborenen. Gedenke, O heiliger Antonius, dass Du noch nie einen ohne Trost und Hilfe gelassen, der in seiner Not Dich angerufen hat. Von solchem Vertrauen beseelt eilen wir zu Dir, der Du, Gott, so wohlgefällig und mit dem Jesuskind so vertraut bist. O Du Bereter, Verkünder der unendlichen Erbarmungen Gottes, verschmähe unsere Bitten nicht, tritt für uns ein am Throne Gottes. O Wundertätiger, allvermögender Heiliger Antonius, erhöre uns und gewähre uns Trost und Hilfe in unserer gegenwärtigen Not und Bedrängnis und steh uns bei, besonders in der Stunde unseres Todes. Amen. Herr, erbarme Dich, unser. Christus, erbarme Dich, unser. Herr, erbarme Dich, unser. Christus, höre uns. Herr, erbarme Dich, unser. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme Dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme Dich, unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme Dich, unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme Dich, unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Antonius vom Pratua, bitte für uns. Du treuer Diener des Allerhöchsten, bitte für uns. Du Zierte deines Ordens, bitte für uns. Du Säule der Kirche, bitte für uns. Du Mann nach dem Herzen Gottes, bitte für uns. Du Lilie unversehrter Reinheit, bitte für uns. Du Liebhaber der Armut, bitte für uns. Du Muster der Demut, bitte für uns. Du Vorbild des Gehorsams, bitte für uns. Du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Lehrer der Jugend, bitte für uns. Du Apostolischer Prediger, bitte für uns. Du Besieger der Ungläubigen, bitte für uns. Du Schrecken der Bösen Geister, bitte für uns. Du Tröste der Betrübten, bitte für uns. Du Tröste der Betrübten, bitte für uns. Du Bode des Friedens, bitte für uns. Du Erwecker der Toten, bitte für uns. Du Helfer der Notleidenden, bitte für uns. Du Erlöse der Gefangenen, bitte für uns. Du Wiederbringer verlorener Dinge, bitte für uns. Du Mächtiger Fürbitter, bitte für uns. Du großer Wundertäter, bitte für uns. Du unser liebevoller Schutzpatron, bitte für uns. Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, O Herr. Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme Dich, unser. Bitte für uns, O heiliger Antonius, dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten, wir bitten Dich, O Herr. Lasse uns durch die Verdienste und Fürbitte des heiligen Antonius, Deines glorreichen Bekenners, in allen Anliegen und Nöten, Trost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit Deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und der eins mit ihm und all Deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb und allen Deinen Segen gib. Amen. Amen.